Wenn i oitboarisch red mit em neideitschen Buam, na sagt er Karotten und er moant, geh widder uam. Dem is sogar so, dass er mich gar net versteht. Barbara Lexa braucht nicht viel, um das Publikum von ihrem Motto „Beherzt, belustigt, boarisch“ zu überzeugen. Nur mit einer Gitarre, einem Klavier und einer angenehm warmen Stimme zaubert sie ein Oafrau-Programm, das in keine Schublade passt. Dabei tritt sie vor allem als Botschafterin der bayerischen Sprache auf und demonstriert diese mit ihren selbst gestrickten Texten und eigenen Melodien. I woaß genau, auf mi selber, da kann i mi heut verlassen, kann auf mi bauen und mir ganz vertrauen. Bald braucht sich keiner mehr aufregen, weil das neie Minarett am Marktplatz mit dem Muezzin obendra, das übertönt koi Glockenfresch und Geckel sowieso. Wenn's Probleme gibt, sagt's es einfach. Ja. Sind wir noch so weit, oder? Gut. Der Holzkirchner Merkur schrieb: Charakteristisch an ihr ist, dass es Lexa bei vielen Stücken gelingt, das Publikum in ihre Lieder hineinzuziehen und es durch die Strophen zu führen, wie ein Erzähler seine Zuhörer an einer Geschichte teilhaben lässt. Dabei verblüfft sie oft ganz am Ende der letzten Strophe mit überraschenden Wendungen. Weist er ganz strikt von der Hand. Da schalt er sich dann ganz einfach aus, weil das eine Wort is ihm a Graus. Ja, da schalt er sich dann ganz einfach aus, weil das eine Wort Tschüss is ihm a Graus. Mir a. Stell dir vor, du warst der Elefant, was der mit seim Rüssel alles kannt. Der war Trompetten, Tuba, Saxophon zugleich. Als Ein-Mann-Band wärst du da reich. Die Presse schreibt: Mit Gitarre, Klavier und Diatonischer bringt sie deshalb lieber die eigenen Kompositionen auf charmant witzige Weise zu Gehör und singt sich so manches Grundsätzliches von der Seele. Eben noch hatte Lexa zornig mit den Augen geblitzt und nicht integrierbaren Zugereisten die Leviten gelesen. Dann wieder scheint sie mit ihrer Musik die ganze Welt zu umarmen. Das war aber traurig. Drum siehst du das, was ich da sieh. Bleib ein Mensch und wer kein Viech, weil mit deinem Herz und deinem Verstand, da bleibst der beste Musikant. Und es dringt in mein Herz ein und da brat's sich aus und es findet einen Platz gleich. Es geht ein Licht auf und es scheint mir mein Weg an, so dass ich auf einmal meine Streck wieder sehen kann. Faszinierend ist das unkonventionelle Zusammenspiel von Sprachakrobatik und musikalischem Talent. Doch auch mit leisen Tönen versteht es Barbara Lexa, Spannung aufzubauen. Wenn sie ihrem Publikum ein Licht mit auf den Heimweg gibt, zittern sogar die Gläser voller Andacht. Der Satz ist folgender. Manches Mal trägt er ein kariertes Hemd, einen alten Hut, sitzt auf einem alten Pferd und schaukelt. Awwer wenn i des Boarisch anhauch, na hoaßt's halt, manchmal trogt er a kariertes Hemd, an alten Hut, hockt auf an alten Pferdl und schaukelt, awwer es is ka großer Unterschied. I kann's awwer a Boarisch sagen. Na sag i, dumm hat er a gekeisteltes Pferd an, hat an oackerten Ditschi auf, hockt auf an alten Heiter und hutscht. Zugleich auch ein Anfängerkurs in Spanisch. Um das Bayerische als eigene Sprache zu entlarven, scheut die Künstlerin keine Vergleiche mit anderen Sprachen. Ja, sie findet sogar Gemeinsamkeiten mit Spanisch, mit Englisch oder gar Chinesisch. Mei Telefono, des is defecto, der Apparato eléctrico is invalido. Der Fotografo is corpulento und monstruoso, awwer vegetario, des is tragico. Na, stellt's eich vor. Der Prologio dieser Episodio is schon passado und des war der Resto, der Epilogio. Muchas gracias. Mächtiger. Mit einer dicken Brunn, a bissl botschert. Und der stellt sich vor mi hin. Jetzt bin i sowieso schon net groß. Und schaut zu mir rauf und sagt: „Willst du mei Weih sei?“ Dann is des zwar Boarisch, awwer kannt grad so gut Chinesisch sei. Und auf so einen Heiratsantrag gibt's natürlich nur eine dementsprechende Antwort. Boi, wui na, wui fei na, wui fei schon schwar. Ob i fei dei Weih sei wui, des Gfühl, des is noch rar. Diem liegst du grad auf'm Kanapee, haltst die Sake-Flaschen in die Heh. Rann fei awwer mit em seidenen Gwand, du bist awwer nimmer gut beinand. Boi, wui na, wui fei na, wui fei Weih sei. Awwer ob i fei dei Weih sei wui, des Gfühl, des is noch rar. Spontanität, Kreativität und die Freude an der Musik verschmelzen so zu einer einmaligen Mischung. Eine hab i noch. In Limonadenwirtensküche gibt es mancherlei Dessert. Die familiär-gesellige Atmosphäre, die während des ganzen Konzertes zu spüren ist, wird vom Publikum begeistert wiedergegeben. Der alten Köchin Praktik ist raffiniert und wie? Beim Kracherlwirt die Kuchl gibt diem a Meispeis her. Hojakircherl, Topferknädel und Auszunge, bitte sehr. Doch wie der Hirscht da einilinst, vergeht ihm der Gluscht. Und wie die alt Warm rollt die Knädel in der Achsel drin und zieht die Auszungen übers Knie. Guten Appetit! Mit uns zwoa hat des schon angefangt, da war i noch in der Lehr. Und i derf gar net dran denken, 20 Jahr is des schon her. Und schon damals hast mer so da in meim kleinen Radio. Damals hab i's halt